das wirkliche Leben ist Begegnung. Freundschaften fangen mit Begegnungen an. Irgendwie, irgendwo, irgendwann. Und man ahnt nicht, dass dieser einer der wichtigsten Menschen im Leben werden kann. Jeder Mensch begegnet einmal den Menschen seines Lebens, aber nur wenige erkennen ihn rechtzeitig. Keine Begegnung ist sinnlos. Jeder Mensch, der in dein Leben tritt, hat eine Bedeutung. Erkenne diese und nutze sie für dich. Denn Menschen kommen aus einem bestimmten Grund, entweder für eine Weile oder auf Lebenszeit. Jede Begegnung, die unser Leben berührt, hinterlässt in uns eine Spur, die nie ganz vergeht. Manche Begegnungen sind wie Sterne, die uns der Himmel schickt, damit wir nicht vergessen, wie schön das Leben ist. Jede Begegnung ist ein Lesezeichen im Buch unseres Lebens. Und dann gibt es diese eine Begegnung, die das ganze Leben verändert. Die Begegnung zweier Menschen ist wie die Begegnung zweier Moleküle. Kommt eine Reaktion zustande, sind beide gewandelt. Jede Begegnung ist wie ein unbeschriebenes Blatt, auf dem die gemeinsame Geschichte erst noch beschrieben wird. Lass nicht zu, dass du jemandem begegnest, der nicht nach der Begegnung mit dir ein Stück weit glücklicher ist. Verabschieden bedeutet auch, sich auf die nächste Begegnung zu freuen.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gott, der uns in der Ankunft seines Sohnes Jesus Christus begegnen möchte, ist mit euch allen. Und mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, Begegnungen des heutigen Tages, Begegnungen der letzten Woche. Wem haben Sie gesagt, es ist gut, dass du da bist? Wem haben Sie gesagt, ich freue mich, dass ich dich sehe? Wer hat Ihnen gesagt, du, es ist schön, dass wir uns treffen? Wer hat Ihnen gesagt, mir tut es gut, dass es dich gibt? Liebe Schwestern und Brüder, so deutlich sagen wir es natürlich meistens nicht. Leider. Wir hören es auch kaum. Leider. Und doch, gerade Begegnungen, in denen wir spüren, es ist gut, dass wir da sind, es ist gut, dass der eine oder die andere da sind, machen unser Leben wirklich reich. Das heutige Evangelium am 4. Advent erzählt von einer solchen Begegnung. Menschen sagen sie, was sie einander bedeuten, was sie füreinander sind. Und es wird dabei deutlich, Gott selbst ist am Werk. Gott möchte begegnen, auch uns. In dieser Feier und in besonderer Weise an Weihnachten grüßen wir ihn, den Gott mit uns in unserer Mitte. Wir sparen mit guten Begegnungen, enthalten einander vor, was wir uns bedeuten. Herr, erbarme dich unser. Wir leben aus Begegnungen, die uns gut tun, die uns zeigen, gut, dass ich da bin. Christus, erbarme dich unser. Wir begegnen jetzt und immer wieder dir als den Gott mit uns. Herr, erbarme dich unser. Lasst uns beten. Guter Gott, wir sind hier zusammengekommen, um dein Wort zu hören, zu dir zu beten und unser Leben neu im Licht der frohen Botschaft zu sehen. Doch können all unsere Worte und Gedanken dich nicht erfassen. Niemals. Wir bitten dich, schenke auch uns Zeuginnen und Zeugen deiner Liebe, die uns wie der Täufer Johannes, wie Maria und Elisabeth den Weg zu dir zeigen. So bitten wir dich heute und für alle Tage unseres Lebens bis in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Micha. So spricht der Herr: Du Bethlehem Ephrata bist zwar klein unter den Sippen Judas, aus dir wird mir einer hervorgehen, der über Israel herrschen soll. Seine Ursprünge liegen in ferner Vorzeit, in längst vergangenen Tagen. Darum gibt der Herr sie preis bis zu der Zeit, da die Gebärende geboren hat. Dann wird der Rest seiner Brüder zurückkehren zu den Söhnen Israels. Er wird auftreten und ihr Hirte sein in der Kraft des Herrn, in der Hoheit des Namens des Herrn, seines Gottes. Sie werden in Sicherheit wohnen, denn nun wird er groß sein, bis an die Grenzen der Erde. Und er wird der Friede sein, Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Hebräerbrief. Schwestern und Brüder, bei seinem Eintritt in die Welt spricht Christus: Schlacht- und Speiseopfer hast du nicht gefordert, doch einen Leib hast du mir bereitet. An Brand- und Sündopfern hast du keinen Gefallen. Da sagte ich: Siehe, ich komme. So steht es für mich in der Schriftrolle, um deinen Willen, Gott, zu tun. Zunächst sagte er: Schlacht- und Speiseopfer, Brand- und Sündopfer forderst du nicht. Du hast daran kein Gefallen, obgleich sie doch nach dem Gesetz dargebracht werden. Dann aber hat er gesagt: Siehe, ich komme, um deinen Willen zu tun. Er hebt das erste auf, um das zweite in Kraft zu setzen. Aufgrund dieses Willens sind wir durch die Hingabe des Leibes Jesu Christi geheiligt, ein für alle Mal. Wort des lebendigen Gottes. Maria sagte: Siehe, ich bin die Magd des Herrn, mir geschehe nach deinem Wort. Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jenen Tagen machte sich Maria auf den Weg und eilte in eine Stadt im Bergland von Judäa. Sie ging in das Haus des Zacharias und begrüßte Elisabeth. Und es geschah: Als Elisabeth den Gruß Marias hörte, hüpfte das Kind in ihrem Leib. Da wurde Elisabeth vom Heiligen Geist erfüllt und rief mit lauter Stimme: Gesegnet bist du mehr als alle anderen Frauen, und gesegnet ist die Frucht deines Leibes. Wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? Denn siehe, in dem Augenblick, als ich deinen Gruß hörte, hüpfte das Kind vor Freude in meinem Leib. Und selig, die geglaubt hat, dass sich erfüllt, was der Herr mir sagen ließ. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, es gibt Begegnungen, die sind ganz einfach nett. Es gibt aber auch Begegnungen, da geschieht etwas. Tief in deinem Inneren beginnt etwas zu schwingen. Erst fein und zaghaft, dann immer stärker. Solche Begegnungen berühren und erfassen dich.
geben dir Raum, machen dich offen, weit offen und ganz hell. Solche Begegnungen sind Kostbarkeiten und wunderbare Geschenke des Lebens nur für dich. Liebe Schwestern und Brüder, Menschen begegnen uns tagtäglich. Unzählige Menschen, auch in dieser Corona-Pandemie. Wir laufen einander über den Weg. Es bleibt nicht viel Zeit. Ein Gruß, ein paar Worte dahingesagt. Dann geht jede wieder seinen Weg. Solche Begegnungen sind einfach nett. Wir brauchen diese Begegnungen, Smalltalk. Wir brauchen diese Begegnungen, sie tun einfach vorübergehend gut. Es ist schön, dass man sich trifft. Es ist gut, dass man sich sieht. Aber mehr schon auch nicht. Aber es gibt auch die Begegnungen, da geschieht etwas. Die müssten gar nicht geplant sein, die müssten gar nicht lange sein, aber da springt der Funke über. Da geschieht etwas. Da geschieht etwas ganz tief in einem drin. Und das spüren wir. Zunächst fein und zart, dann immer stärker. Und diese Begegnungen lassen dann auch nicht mehr los. Diese Begegnungen begleiten, die gehen mit, egal wohin der Weg führt. Diese Begegnungen haben Nachklang, haben Kraft in sich. Sie geben Raum, machen offen und hell. Ja, man kann es ruhig so sagen, solche Begegnungen sind Kostbarkeiten, sind Geschenke des Lebens. Darüber hinaus gibt es aber auch Begegnungen, da geschieht nicht nur etwas zwischen zwei Menschen, sondern diese Begegnung strahlt aus. Und die Begegnung, von der wir eben im Evangelium gehört haben, die Begegnung zwischen Maria und Elisabeth, ist eine solche Begegnung. Diese Begegnung hat nicht nur im Kirchenjahr ein eigenes Fest bekommen, nämlich das Fest Mariä Heimsuchung am 2. Juli, sondern diese Begegnung strahlt aus. Sie wird herein bis in unsere Zeit. Da ist zum einen Elisabeth, die betagte Verwandte von Maria. Sie hat nicht mehr geglaubt, dass sie noch Mutter werden könnte. Auf wunderbare Weise ist es doch noch so weit gekommen. Und auf der anderen Seite ist Maria, das junge Mädchen, das vom Engel Gabriel die Botschaft erhalten hat, sie soll die Mutter des Erlösers werden. Zwei Frauen, zwei Menschen, die im Grunde unterschiedlicher nicht sein können. Alt geworden und jung. Das Leben in seiner ganzen Fülle erlebt, das Leben noch vor sich. Was sie verbindet, ist, sie sind schwanger. Auf wunderbare Weise. Was sie verbindet, ist das Wirken Gottes. Was sie verbindet, ist, dass sie ein unerschütterliches Vertrauen in Gott haben.
Sie haben beide Ja gesagt, auf je unterschiedliche Art und Weise. Sie haben beide Gott in ihrem Leben eingelassen, ihm einen Platz gegeben, ihm die Möglichkeit eröffnet zu wirken. Und diese Begegnung zwischen Maria und Elisabeth, sie strahlt herein bis zu uns, hierher in unsere Kirche, in unsere Gemeinschaft. Elisabeth, erfüllt vom Heiligen Geist, ruft laut: Gesegnet bist du mehr als alle anderen Frauen und gesegnet ist die Frucht deines Leibes. Wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? Liebe Schwestern und Brüder, die Worte der Elisabeth dürften eigentlich auch unsere Worte sein. Wer sind wir denn schon, dass unser Herr auf uns zukommt, zu uns kommt, dass wir ihm begegnen dürfen? Können Sie sich erinnern? Eingangs war ein Zitat: Es sind die Begegnungen mit Menschen, die das Leben lebenswert machen. Die Begegnung zwischen Maria und Elisabeth ist eine solche Begegnung, die das Leben lebenswert machen. Nicht nur für diese beiden Frauen, sondern auch für uns. Durch ihr Ja, durch ihre Bereitschaft und ihre Offenheit haben wir am Heil Anteil. Sind wir Teil der Heilsgeschichte geworden. Sie und ich. Es gibt Beziehungen, es gibt Begegnungen, es gibt die eine Begegnung, die eine Beziehung. Gott möchte unter uns sein. Er möchte in Beziehung mit uns treten. Das werden wir in wenigen Tagen an Weihnachten feiern. Er möchte uns begegnen. Noch verbleiben einige Tage, liebe Schwestern und Brüder, dass wir uns darauf vorbereiten, auf diese Begegnung mit Gott. Maria hat uns diese Möglichkeit eröffnet. Sie, die Mutter des Erlösers. Freuen wir uns auf diese eine Begegnung. Sie ist eine Kostbarkeit, die uns das Leben, die uns Gott schenkt. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, Maria hat Ja gesagt zu Gottes Plan mit ihr. Sie hat ihn am Werk sein lassen in ihrem Leben und dadurch auch in unserem Leben. Bekennen auch wir uns zu ihm, unserem Gott. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wieder kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten. Wir brauchen von Gott ergriffene Menschen,
die uns etwas von Gottes Heil für die Welt, ja, für uns spüren lassen. Darum bitten wir, Gott unser Vater, sende der Welt Menschen, die den Geist des Friedens in die Krisen- und Kriegsgebiete dieser Erde tragen. Wir bitten dich, Gott unser Vater, sende den Obdachlosen, den Flüchtlingen und den Heimatlosen Helferinnen und Helfer, die ihnen Geborgenheit und Nähe schenken. Gott unser Vater, sende der Welt Menschen, die Alten und Kranken durch Besuche und Begegnungen ihre Situation gerade an den Weihnachtstagen erträglicher machen. Gott unser Vater, sende den suchenden und fragenden Menschen adventliche Spurenleger, die für sie einen Weg zum Glauben eröffnen. Gott unser Vater, sende den Menschen am Rand unserer Gesellschaft einfühlsame Wegbegleiterinnen und Wegbegleiter, die ihnen neue Perspektiven für ihr Leben aufzeigen. Gott unser Vater, höre und erhöre die Bitten, die wir in einem Augenblick der Stille vor dich tragen. Unsere ganz persönlichen Bitten, die Bitten aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft und die Bitten aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich, Gott, in der Ankunft deines Sohnes bestätigst du, dass du uns Menschen begegnen willst, auf Augenhöhe begegnen willst. Du willst Heil und Zukunft für alle. Dafür sagen wir dir Lob, Preis und Dank, heute und für alle Zeit und Ewigkeit. Lass uns beten. Vater im Himmel, in deinem Sohn Jesus Christus, den Maria uns schenken wird, wird der Welt und uns Menschen das Licht aufleuchten, das im Leben in dieser Welt durch alle Höhen und Tiefen den Weg weisen wird. Wir bitten dich, lass uns in dieser heiligen Feier, für die wir die Gaben Brot und Wein bereitet haben, das göttliche Leben empfangen, damit wir selbst auch immer mehr zum Licht werden, für die Welt und
für die Menschen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater im Himmel, zu danken und dein Erbarmen zu preisen. Denn schon läutet auch der Tag der Erlösung und nahe ist die Zeit unseres Heiles, da der Retter kommt, unser Herr Jesus Christus. Durch ihn rühmen wir das Werk deiner Liebe und vereinen uns mit den Chören der Engel zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensgerichte und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Anna Königsberger und ihren verstorbenen Eltern, mit Hans Liegel an seinen verstorbenen Vater Josef Liegel, mit Otto Kopp an seine verstorbenen Eltern, mit einer gewissen Familie an ihre Anliegen zu Ehren des heiligen Antonius, mit der Familie Zill an den verstorbenen Bruder Vitus, an die verstorbene Schwägerin Anna und an den verstorbenen Neffen Helmut, mit Margareta Flügel an den verstorbenen Gerhard Wagner, sowie schließlich mit der Familie Vogel an die verstorbene Mutter Franziska Weber. Nimm diese und alle Verstorbenen auch in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkt du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Gott möchte uns begegnen, aber nicht einfach so von oben herab, sondern auf Augenhöhe. Gott macht sich ganz klein. Er, der große Gott, er kommt zu uns, er kommt auf uns zu. Er möchte, dass wir bereit werden für die Begegnung mit ihm. Er möchte bei uns ankommen. Beten wir zu ihm, unserem Vater im Himmel, wie Jesus, unser Herr, unser Bruder, es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Amen.
Jetzt, liebe Schwestern und Brüder, begegnet uns Gott selbst. Jetzt geschieht Begegnung. Er, der große Gott, der sich klein macht in seinem Sohn Jesus Christus. Er ist unmittelbar in unserer Nähe, mitten unter uns. Ja, noch mehr, er schenkt sich uns. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinen Namen, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele wissen.
Lasst uns beten. Guter Gott, du bist Mensch geworden, weil du dich uns mit deiner Liebe mitteilen wolltest. Es fällt uns schwer, diese Liebe mit unseren Maßstäben und Vorstellungen zu begreifen. Alle Geschenke, die wir uns in diesen Tagen machen, sind nur Andeutungen dieses einen Geschenkes, das die Welt und unser ganzes Leben verändern kann. Dafür danken wir dir durch ihn, Jesus Christus, unseren kommenden Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, noch ein Blick in die kommende Woche. Am kommenden Mittwoch feiern wir hier in der Pfarrkirche in Tiefenbach um 16 Uhr einen adventlichen, vorweihnachtlichen Gottesdienst für die Seniorinnen und Senioren unserer Pfarreiengemeinschaft. Ich lade dazu alle Senioren ganz herzlich ein. Am kommenden Donnerstag, dem Tag vor dem Heiligen Abend, feiern wir um 19 Uhr in der Expositorkirche in Überbach die 4. und letzte meditative Auszeit im Advent. Auch dazu herzliche Einladung. Ebenso zum Mitfeiern der weihnachtlichen Gottesdienste. Das, worauf wir uns jetzt vorbereitet haben und noch vorbereiten, nämlich die Begegnung mit Gott in Jesus Christus, das möchten wir gemeinsam, das sollen wir gemeinsam feiern. Weihnachten. Ganz herzliche Einladung zum Mitfeiern der Festgottesdienste an und rund um Weihnachten. Liebe Schwestern und Brüder, noch sind ein paar Tage hin, aber wir wissen, wie schnell die Zeit wird. Und er ist im Kommen. Er kommt auf uns zu, unaufhaltsam, unwiderruflich. Machen wir uns bereit für ihn. Wo Menschen einander Freude schenken, da ist Advent, Ankunft des Herrn. Wo Menschen Zeit miteinander teilen, da ist Advent, Ankunft des Herrn. Wo Menschen ehrlich und offen zueinander sind, da ist Advent, Ankunft des Herrn. Wo Menschen gemeinsam Mahl halten, da ist Advent, Ankunft des Herrn. Wo Menschen zusammen Gottesdienst feiern, da ist Advent, Ankunft des Herrn. Wo Menschen Danke sagen für all das Gute, was ihnen geschieht, da ist Advent, Ankunft des Herrn. Advent, Ankunft des Herrn, Begegnung ist jetzt, wenn er uns seinen Segen schenkt, den Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Wir haben den Segen Gottes in reichen, überreichen Maße empfangen. Geht nun, ihr seid gesendet, selbst Segen zu sein und Segen zu schenken. Ja.